Diese Geschichten in den Büchern waren niemals genug. Die farblosen Worte zu angepasst. Die vertraute Welt zu eng gefasst. Deine sprühende Idee war mein Spielplatz. Das nächste Abenteuer, der nächste Satz. In diesem wunderwandelbaren Land fand wachend träume ich im Wüstensand. Du bist mein Märchen gewesen. Es ist auch eine lange Zeit vorher, wo nichts ist eigentlich, wo ich oft tagelang im Atelier herumgehe, zusammenkehre, grundiere, schlichte. Und dann irgendwann bin ich ja mit den Geschichten unterwegs und irgendwann dann passt es einfach, dass ich das in diese ewigen Linien zeichnen will. Weil eigentlich müsste man sagen, sind sie schon genug, aber eigentlich ist es dann wieder da und dann ist wieder dieser Sprung da und dieses Gebilde. Also das ist auch ganz ein eigener Weg. Dass es Chemie ist und dass es so von der Stimmung her. Es sind immer die Geschichten, es sind ja alles immer Geschichten, die was bewegen. Fantasie lebt vor, aus der Reihe zu tanzen. Erzähl mir keine Geschichten mehr. Das eine schweigende Blatt mit bedachter Willkür. Verstummen. Bekanntes Bild. Unbefindlichkeit. Zeichen los vom Bezeichnenden befreit. Am nächsten Tag wird es leer empfunden sein. Die Retina lässt das Negativ hinein. Nachtschwarze Sätze. Nachtschwarze Wunden. In Sinn und Form. Zum Radioaktiv Hobby eigentlich noch weiter gezeichnet, aber in Knallrot, weil das war für mich so ein starker Text. Ich komme fast nicht darauf an, ob das jetzt eine Horrorgeschichte ist oder eine Liebesgeschichte oder vielleicht irgendwas ganz Dramatisches. Das sicher auch so, ja. Und das ist so verblüffend gewesen, weil eigentlich ist es ja eine Schneekönigin mit den Glassplittern. Dabei habe ich schon eine Frage. Du bist mein Buch gewesen, siegenlos gesprochen. Die Träume Wesensverband werden zurück ins Regal gestellt. Sieh, unser Luftschloss, im Boden verankert, wiedererbaut. Das Fundament weiß sich zu benennen. Von hier unten ist nichts zu erkennen. Hast dich selbst überzeichnet mit Strichen, Gesichtszüge, Lachen, Lieben, Leiden, Wesensverband. Ich weiß es nicht. Es ist eine Chemie, es muss dann so stimmen. Ja. Wir haben uns kennengelernt, wir haben gesprochen und. Du bist ja eigentlich von deiner Bildauswahl, was im Internet sind, bist du ja eigentlich viel konkreter. Mhm. Und das ist eigentlich immer ganz ein spezielles Gebäude oder Wesen oder Mensch und so weiter. Und ich bin ja doch abstrakt. Der lose Trost nagt an mir wie das Geröll, doch sehe ich, es führt ein schmaler Weg an dir vorbei. Was damals erzählt, ist jetzt einerlei. Du bist das Vergissmein geworden. Der leidenssatte Geist begreift, es ist eigentümlich schön, wenn anachronistisch Blühendes schlussendlich verwüstet. Bitterer Regen fällt wie der letzte Vorhang. Sag mir nicht mal mehr die Wahrheit. Das ist ja im Prinzip eigentlich etwas, was passiert, man merkt es nicht. Das, was hervortritt, das tritt erst viel später auf. Manchmal noch, da wache ich auf und denke, daran habe ich schon ewig nicht mehr gedacht. Noch heuchelt die schlaftrunkene Zuversicht, lang verwehrte Genesung.
doch nicht grinend nach dem nächsten Wimpernschlag gleich das redundante Leid, Lachen. Das manisch im Kreis sich dreht. Manisch, ein Strudel, lähmende Mitte, das, was man selbst geschehen ließ. Meine Gedanken stürmen, feiern das Auge des Orkans, das mit stummer Gelassenheit sein Werk konserviert. Minuten, die mein Voranstolpern pflastern, von Erinnerung zu Erinnerung hetzend, ein autonomes Nacherleben, Detail für die Lieben, wieder aufgeführt. Zart sprießen von meinem Röcheln und tonlosen Flehen untermalt den Atem mir entrissen. Wohllimitierte Sicherheit gibt der Normalität gerade so viel Raum, um das kolossale Scheitern der eigenen Welt zu illustrieren. Das Hinterlittene hat Spuren hinterlassen, keine Erkenntnis. Der Eindruck selbst, wasserfest. Eindruck, Abdruck, immer ein Abklatsch dessen, was ich gewesen bin. Was bleibt, ist schablonenhaftes Funktionieren in einer Welt, die nach dem damals aus Klauen und Zähnen besteht. Meistens schon. Meistens schon. Denke. Laufen, denke. Sind alle Katzen genau. Alle Katzen in der Nacht genau. Sind alle Monster und alle Menschen. In der Nacht sind alle Mücken überlebenslos. Und meine Albträume weitgehend leer geträumt. Weitgehend leer geträumt. Auszeit. Jeden von euch. Gedanklich tot gesehen. Meistens habe ich das Sterben wohl beweint. Manch anderen mit der Endlichkeit vereint. Einst werde ich menschenleer allein vergehen. Auch meine tausend Tode leicht durchlebt und werde schlussendlich einmal bloß verreckt. Die roten Schlieren namenreich verdeckt. Du sollst, kein kannst, du musst, das eins verwebt. Von Spanien träumt jeder Augenblick. Die Sterne nah, weit weg der Welt Geschick, und in den Ohren rauscht das Meer, nicht Blut. Momente und kein Leben lang entfliehen. Freiheit wird nicht geschenkt, sie wird geliehen. Tiefrotes Trugbild nährt des Alltags Brot.